Mein neues Custom Keyboard. Der Versand hat wirklich einige Monate gedauert und auch wenn das Warten extrem nervig war, habe ich nun endlich ein richtig schönes, hochwertiges Custom Keyboard mit einem guten Tippgefühl und einem guten Sound. Also bleibt gerne dran, um zu erfahren, was mich der ganze Spaß hier gekostet hat, wie die Tastatur heißt und wie sie sich anhört. Das Keyboard, das ich habe, ist von QWERTY Keys und nennt sich QK65. Im Custom Keyboard Bereich ist das Teil extrem beliebt, denn für einen verhältnismäßig geringen Preis ist das Ding richtig hochwertig und bietet sehr viele verschiedene Möglichkeiten, unter anderem verschiedene Gaskets, die Wahl zwischen Aluplate, FR4 Plate, POM Plate oder Polycarbonat Plate, mit Bluetooth oder ohne, und ich glaube, man konnte das Ding sogar mit ISO-Layout kaufen oder eben mit ANSI-Layout, so wie ich es getan habe. Es gibt also unzählige Möglichkeiten, die Tastatur so zu bauen, wie man das gerne möchte. Und auch die Farbauswahl ist riesig. Man kann einmal das Alu-Case in verschiedenen Farben wählen und zusätzlich habt ihr noch eine Backplate, die es in vielen verschiedenen Farben gibt, was wirklich viele verschiedene und außergewöhnliche Kombinationen ermöglicht. Ich habe mich für etwas Simples entschieden, ein silbernes Case und eine schwarze Backplate, damit möglichst viele Farbkombinationen mit Keycaps möglich sind. Die QK65 ist eine 65% Tastatur, nach wie vor eines meiner Lieblingslayouts, da es kompakt ist, aber noch eine gewisse Funktionalität mit sich bringt. Und ansonsten bietet es quasi alles, was ein Custom Keyboard Bauer sich wünscht. Ein schweres und hochwertiges Aluminium Case, QMK VIA Support, ihr könnt also jede einzelne Taste komplett umprogrammieren, wie ihr gerade lustig seid. Gerade bei so einem kleinen Keyboard ist das sicher von Vorteil. Außerdem hat die Tastatur noch South Facing, LEDs wäre nicht ganz richtig, denn die QK65 hat tatsächlich gar keine Beleuchtung. Aber die Switches werden quasi falsch rum ins PCB gesteckt, oder ein Keyboard-Modder würde das wohl als richtig rum bezeichnen. Jedenfalls hat das den Vorteil, dass man keine sogenannte Interference mit Cherry Profile Keycaps hat, denn manchmal ist der Stem eines Switches relativ kurz und in Kombination mit sehr flachen Cherry Profile Keycaps entsteht dann eben in manchen Reihen der Tasten sogenannte Interference, was man auch ganz stumpf als Tippprobleme bezeichnen könnte. Denn die Keycap donnert ziemlich ungünstig gegen den Switch, was das komplette Tippgefühl und den Sound zerstört. Das Problem hat man mit North-Facing LEDs manchmal, mit South-Facing hat man dieses Problem gar nicht, weswegen viele Keyboard-Modder nur auf Keyboards mit South-Facing LEDs schwören. Ich persönlich finde aber, und dafür wird mich vermutlich jeder jetzt auslachen, dass die fehlenden LEDs bei der QK65 schon etwas schade sind. Ich rede hier nicht mal von irgendeiner crazy RGB-Beleuchtung, sondern einfach nur von ein wenig weißer Beleuchtung, die dabei helfen könnte, die Tasten im Dunkeln besser zu sehen. Und manchmal macht eine Beleuchtung die Tastatur einfach schöner. Jetzt habe ich halt keine Beleuchtung, kann ich auch mitleben. Es wäre trotzdem schön gewesen, zumindest die Option zu haben, eine Beleuchtung anzustellen, wenn ich sie denn mehr brauche. Die Tastatur wiegt 1,3 Kilogramm und ca. 1,7 Kilo als Fully Built Tastatur. Angeschlossen wird sie per USB-C. Der Anschluss dafür befindet sich leider in der Mitte. Für mich leider, da ich den Anschluss am liebsten links habe. Das ist aber natürlich Geschmackssache. Zu guter Letzt kurz zum Preis der QK65. Und ich hoffe, dass da nicht direkt alle wegschalten, weil ihnen die Tastatur zu teuer ist. Wenn ich das richtig im Kopf habe, kostet das Case ca. 100. Dazu brauchen wir noch ein PCB. In meinem Fall ein normales ANSI Hotswap PCB ohne Bluetooth. Das kam 40. Und eine Plate. In meinem Fall eine POM Plate. Die kam 20 Euro. Insgesamt liegt sie preislich also bei ca. 160 Euro, wenn da nicht noch die blöden Versandkosten wären. Die fallen leider sehr hoch aus, weshalb wir am Ende bei 200 Euro landen. Alles in allem trotzdem ein relativ guter Preis für das, was man geboten bekommt, aber keine Frage, 200 Euro sind sehr, sehr viel Geld für eine Tastatur. Vor allem, wenn die Switches und Keycaps noch fehlen. Und dann gibt es noch das nächste Problem mit der QK65, denn es gibt sie nur im Group Buy. Das heißt, ihr könnt die QK65 nicht einfach mal eben random kaufen, wenn ihr gerade Bock habt, sondern ihr müsst wirklich warten, wenn QWERTY Keys ein Group Buy anbietet, müsst dann kaufen und dann eben einige Monate warten, bis ihr das Teil erhaltet. Also als kleiner Disclaimer, wenn ihr die Tastatur gerne hättet, dann plant diese Tastatur auch nur zu kaufen, wenn ihr eigentlich schon eine Tastatur habt und nicht, weil ihr gerade dringend eine Tastatur braucht. Denn wer die Tastatur möchte, muss auf jeden Fall Zeit mitbringen. Doch genug geredet, wir schauen erstmal schnell, was sich im Lieferumfang befindet, und der Lieferumfang ist wirklich extrem umfangreich. Das Ganze kommt nämlich in einem stabilen Keyboard Case, in dem sich dann alles befindet. Keyboard Case, Plate, PCB, alle nötigen Schrauben, große Gummigaskets, kleine Gaskets, Anti-Rutschfüße, die QWERTY Keys eigenen Screw and OLAP Stabilizer, die by the way wirklich gut sind, Plate Foam, Poron Foam,
und eine dicke Gummimatte, die ihr ins Case legen könnt, wenn ihr ein sehr leises Keyboard haben möchtet. Es ist also wirklich alles dabei, was man braucht und noch viel mehr. Genug gequatscht? Fangen wir direkt an, das Keyboard zu bauen. Und ich sage ja mal wieder, dass es im Grunde super easy ist, so ein Keyboard zusammenzubauen, und das ist es auch hier. Zuerst nehmen wir uns die Stabilizer und verschrauben diese mit dem PCB. Die Stabilizer habe ich noch ein wenig mit Krytox 205 G0 beschmiert. Das hilft dabei, mögliche Rattle-Geräusche der Stabilizer zu verhindern. Danach legt ihr den Plateform auf das PCB, achtet dabei aber darauf, dass die Löcher für die Switches alle frei bleiben. Danach legt ihr noch die Plate selbst drauf, schaut wieder, dass alles gerade ist. Wenn das der Fall ist, fixieren wir die 3 Teile, indem wir in jeder Ecke ein paar Switches stecken, denn die halten das ganze Konstrukt zusammen. Ihr könnt bei der QK65 jeden 3 oder 5 Pin Switch verwenden. In meinem Fall nutze ich hier die neuen Echo POM Silver Switches. Die hat Echo mir freundlicherweise zugesendet, um sie mal testen zu können. Die Switches sind vollständig aus einem POM-Material, was für einen sehr einzigartigen Sound sorgt. Außerdem lösen sie mit einer Pre-Treble von 1 mm und einer Total Treble von 3 mm etwas schneller aus als herkömmliche Switches und sind daher relativ gut fürs Gaming geeignet. Ich habe die Switches noch mit Krytox 205 G0 geloopt bzw. gefettet. Ich zeige das ja mittlerweile nicht mehr, da ich denke, dass es dafür mittlerweile mehr als genug Videos auf YouTube gibt. Falls ich das doch wieder mit einbauen soll, dann sagt mir Bescheid. Wenn alle Switches auf dem PCB gesteckt sind, hält das Ganze auch gut zusammen. Ich empfehle euch auch wirklich alles zusammenzubauen, bevor wir das PCB im Case verschrauben, denn manchmal passiert es, dass sich die Plate so komisch runterdrückt, wenn man einen Switch einbauen möchte, dann kriegt man die Plate nicht mehr hoch und der Switch hält nicht mehr richtig. Es macht sich wirklich alles deutlich besser, wenn man die Switches und die Keycaps vorher drauf macht. Und apropos Keycaps, zu denen kommen wir jetzt auch. In meinem Fall nutze ich jetzt erstmal die Echo Provence Keycaps, die mir auch zur Verfügung gestellt wurden. Ich zeige euch später aber auch noch andere Keycaps auf dem Board, die mir eigentlich sogar noch etwas besser gefallen. Die Echo Provence Keycaps sind lilane Keycaps, also eine durchaus ausgefallene Farbe, die von unten nach oben einen immer heller werdenden Farbverlauf haben. Sie haben ein sogenanntes JDA-Profile. Die Keycaps sind so hoch, dass man nirgends Interference hat und haben eine relativ ergonomische Form, ähnlich wie das OEM-Profil oder auch Cherry Profile. Ist jetzt nicht unbedingt mein Lieblingsprofil, aber es geht auf jeden Fall in Ordnung. Anders als beispielsweise Echos ASA-Profile, das finde ich vor allem zum Zocken wirklich etwas seltsam. Aber machen wir die Keycaps doch einfach mal drauf. Zu guter Letzt fehlen noch die Gaskets. Da haben wir diese großen hellen Gummiteile oder die kleinen schwarzen. Die werden auf diese überstehenden Ecken der Plate gezogen. Die kleinen schwarzen Gaskets geben dem Keyboard mehr Flex, es bounced also sozusagen mehr. Viele wollen das ja immer, dass ihr Keyboard möglichst flexibel ist. Ich habe hier die größeren Gaskets genommen, da ich mein Keyboard nicht ganz so bouncy wollte. Und dann gibt es noch so ein paar optionale Mods, die man machen kann, wenn man will. Beispielsweise könnte man diese dicke Gummimatte ins Case legen. Habe ich ausprobiert. Allerdings nimmt diese dicke Gummimatte irgendwie jeglichen Sound aus dem Keyboard und macht es einfach nur leise. Wenn man ein möglichst leises Keyboard will, ist das sicher eine Option. Mir wurde die Tastatur damit allerdings zu leise. Ich habe nur noch eine leichte Schaumstoffschicht ins Case gelegt. Außerdem habe ich mal probeweise eine Schicht Malerkrepe hinten auf das PCB geklebt. Mal schauen, ob ich das nach dem Test wieder abmache. Die Sache mit Tape ist, dass es schon oft dabei hilft, den Klang des Keyboards mehr Fülle zu geben, aber andererseits klingen Keyboards, die Tape hinten drauf haben, auch oft sehr gleich, was es teilweise sehr langweilig macht. Jetzt können wir jedenfalls endlich das PCB in das Case legen, dann legt ihr diesen Alurahmen drüber, dreht das Ganze um und verschraubt es. Dann kommt noch die schwere Backplate drauf, auch die wird verschraubt. Zu guter Letzt noch 4 Gummifüße, damit das Keyboard nicht verrutscht. Und das ist im Grunde auch schon unser fertiges Keyboard. Das Ganze habe ich dann noch mit einem weißen Coiled Cable von CableMod kombiniert. Ich blende jetzt nochmal ein paar Bilder ein von dem Keyboard mit den Traitors Kabuki Keycaps. Finde ich auch sehr schick. Ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, ob euch die schwarzen oder die lilanen Echo Keycaps besser gefallen. Es folgt jetzt erstmal ein Soundtest der QK65 mit Echo POM Silver Switches und einer POM Plate sowie Tape. Let's go!
Wie findet ihr den Sound? Mir gefällt er im Großen und Ganzen ziemlich gut. Rechnen wir das Ganze preislich nochmal zusammen. Das Keyboard selbst, also die QK65 kostet ca. 200 Euro, 2 Pakete von den Switches kosten 40 Euro, die Keycaps kosten 77 Euro und das CableMod Kabel kostet 50 Euro. Damit sind wir preislich bei ca. 360 Euro. Das ist wirklich viel Geld. Für ein gutes Custom Keyboard, aber leider immer noch verhältnismäßig günstig. Ob man bereit ist, so viel Geld für eine Tastatur auszugeben, muss natürlich jeder selbst wissen. Aber es ist eben ein Hobby und wenn einem etwas Spaß macht, ist man auch bereit dafür, mal etwas mehr auszugeben. Mir gefällt das Keyboard auf jeden Fall ziemlich gut und auch die Echo Pom Silver Switches sind relativ nice. Die klingen gut und haben ein gutes Tippgefühl. Wie auch immer. Ich hoffe, euch hat dieses Video hier gefallen. Falls ja, dann lasst doch gerne ein Like oder Abo da und dann sieht man sich hoffentlich beim nächsten Video. Ciao.